Die beiden Schwestern. Es waren mal zwei Schwestern. Ich weiß es noch wie gestern. Die eine namens Adelheid war faul und voller Eitelkeit. Die andere, die hieß Käthchen und war ein gutes Mädchen. Sie quält sich ab von früh bis spät, wenn Adelheid spazieren geht. Die Adelheid trank roten Wein. Dem Käthchen schenkt sie Wasser ein. Einst war dem Käthchen anbefohlen, im Walde dürres Holz zu holen. Da saß an einem Wasser ein Frosch, ein grüner Nasser. Der quakte ganz unsäglich, gottsjämmerlich und kläglich. Erbarme dich, erbarme dich. Ach, küsse und umarme mich. Das Käthchen denkt, ich will's nur tun. Sonst kann der arme Frosch nicht ruhen. Der erste Kuss schmeckt recht abscheulich. Der grasig-grüne Frosch wird bläulich. Der zweite schmeckt schon etwas besser. Der Frosch wird bunt und immer größer. Beim dritten gibt es ein Getöse, als ob man die Kanonen löse. Ein hohes Schloss steigt aus dem Moor. Ein schöner Prinz steht vor dem Tor. Er spricht: Lieb Käthchen, du allein sollst meine Herzprinzessin sein. Nun ist das Käthchen hochbeglückt, kriegt Kleider schön mit Gold gestickt und trinkt mit ihrem Prinzgemahl aus einem goldenen Pokal. Indessen ist die Adelheid in ihrem neuesten Sonntagskleid herumspaziert an einem Weiher. Da saß ein Knabe mit der Leier. Die Leier klang, der Knabe sang: Ich liebe dich, bin treu gesinnt. Komm, küsse mich, du hübsches Kind. Kaum küsst sie ihn, so wird er grün. So wird er struppig, eiskalt und schuppig. Und ist, oh Schreck, der alte kalte Wasserneck. Ha! Lacht er. Diese hätten wir. Und fährt bis auf den Grund mit ihr. Da sitzt sie nun bei Wasserratzen, muss Wassernickels Glatze kratzen, trägt einen Rock von rauen Binsen, kriegt jeden Mittag Wasserlinsen. Und wenn sie etwa trinken muss, ist Wasser da im Überfluss.